Auf geht's, blau gegen grün. Zehn. Zehn, er fängt schon wieder so hoch zu würfeln an. Hör auf! Aber siehst du, du hast begonnen und du hast gewonnen. Ja, es ist leider ein Theme in diesem Deck momentan, in diesen Decks. Sollte ich beginnen. Blau darfst anfangen auch noch. Wie soll ich das jemals schaffen? Einfach fett. Fett Matters, come on. Ah, come on, come on. Ja. Der halte ich. Ich werde zu oft die Goschen kriegen. Ja, ich kipp's. Das ist die letzte Sache, du hast gewonnen, bitteschön. Nein, wenn ich gesagt habe, habe ich verloren. Go. Ich habe auch öfter verloren, das gewonnen, insofern. Go. Ist jetzt nicht so. Go. Überraschung. Ja. Wupsi, wupsi. Angriff für eins. Ping of Death. Ping of Death. Was ist das? Was kann das? Verteidiger, und solange ich Hinkatur mit Stärke 4 oder mehr kontrolliere, hat er keinen Verteidiger. Keine Mischung aus. Kennst ja aus, das ist gut. Dann machen wir zu keinem Verteidiger. Angriff für drei. Dann bist du. Dann würde ich sagen, wir machen ihn wieder zu einem Verteidiger nicht. Schüpp's. Der Bounce, ja, das ist kurzzeitig funktioniert das. Marke. Jawohl. Und Equip. Jawohl. Jetzt hat er Westfairn hinten. Fünf. Fünf. Bamm. Und greift für drei an. Ja. Dann geht's weiter. Fünf ist viel hinten. Fünf ist richtig viel hinten. Squatterboy. So. Fünf ist richtig viel hinten. Sag's bitte noch einmal. Fünf ist richtig viel hinten. Das siehst du ganz richtig. Big Buds. Big, big, bad Buds. Ähm. Ich mach das. Da fehlt mir ein Mahner. Okay. Ich bin untröstlich. Ich glaube, du lügst. Kommt das noch einmal? Falls du das Bounced, ist das, wenn du das Bounced, besser. Vier, hm? Ja. Nicht schlecht. Bis gut. Können wir Land suchen, nicht? Bup. Danke. Bup. Nehm ich auch. Nehm ich auch. Ist die Gier. Ja, nehm ich. Was? Drei, vier. Aber wieso du bist... Hä? Was denn? Vier. Na, ich überlege. War ich zwei, vier. Ich hab schon sechs dahinter. Aber du musst das draufladen machen. Na, geht schon. Ticke, zacke. Bin ich auf zwölf. Weiter geht's. Jetzt ist da, oder? Was? Das, was du wolltest. Ach so, nein. Ich hab nur das vorhin nicht in zwei Zügen machen können. Ich wollte mehr machen, als ich konnte. Das ist alles. Die Frage ist... Das ist schier alles. Der Sechser hinten, das ist schon echt groß. Ja. Ja, Angriff und Angriff. Für sechs. Ja. Sechs. Jawohl. Dann spiel ich den. Mhm. Dann spiel ich den. Den kennen wir ja schon. Und dann bist du. End of turn. Ja. Schieb schon. Jetzt ist schon ein bisschen blöd, nicht. Du hast mich zwar für vier, fünf, für sechs, sieben, aber wenn es nix hast, bist du dort. Ein, zwei, drei. Eine zweite Karte gezogen. Das ist der. Zieht sich das an. Okay. Das ist gleich vom Probt. Das weg. Dann zieh ich. Ja, die hätte ich aber vorher braucht, Kollege. Okay. So, der hat Trampel, oder? Der hat Trampel, ja. Und der hat auch Trampel. Die haben beide Trampel. Ja. Der hat's für nur du aus und der hat's mit Macau. Da muss ich weiter sagen. So, bist du tot? Weiß nicht. I hope so. I try my best. So, ich leg mal, dann leg mal das Schircherland. Nein, sie ist eigentlich schöner als der Rest. Ich muss mir schon gestehen. Nein, das ist das Beste. Nein. Von der Farbgebung schon, das bedeutet besser. So. Du bist ausgetappt. Ich mach gar nichts. Der ist fünf hinter und der ist drei hinter. Sagen wir mal, die schauen sich an. Und sagen wir mal, ah, da bist du doch nicht tot, oder? Zwei gehen fix durch. Mhm. Das heißt, ich muss fünf weitere Damage machen. Und die zwei am Trampel. Wie viele Pumpspell hast du denn? Ich glaub, ich geb plus vier, plus vier. Einmal dem. Mhm. Oder dem. Ich geb dem plus vier, plus vier. Reicht das? Und werde eine Sek, acht. Und dann geb ich dem plus drei, plus... Ja, scheiß dich ein. Ja, passt schon. Blödi. Jetzt habe ich seine Hexerei. Ja, ich mach's in meinem Zug noch. Ich mach's nicht zum Angreifen. Ich muss nur, kalkulier's durch. Ja, wundervoll hast du das gemacht. Danke, danke. Mit fünf Pumpspielen auf der Hand. Nur nur zwei. Jetzt gibt's schwarz gegen rot, nicht? Ah, jetzt gibt's... Schwarz gegen rot. Schwarz gegen rot, jawohl. Wundervoll. Ich hab gewonnen. Du hast gewonnen. Obwohl ich on the play war. Das ist weg. Jawohl. Auf Wiedersehen. Schwarz gegen rot. Das erste Spiel, wo ich gewonnen hab, obwohl...